Ich möchte alles deiner Zuneigung zu danken haben. Aber sogar von diesem Zustand bin ich so weit entfernt, dass ich seit sechs Monaten ohne einen einzigen Brief bleibe. Ich habe dieses ganze Unglück der Blindheit zuzuschreiben, mit der ich mich in meinem Gefühl zu dir gehen ließ. Hätte ich nicht voraussehen müssen, dass das, was ich genoss, eher aufhören wird als meine Liebe? Konnte ich mir einbilden, dass du dein ganzes Leben in Portugal bleiben, auf dein Land, auf deine Laufbahn verzichten würdest, einzig im Gedanken an mich? Es gibt keine Erleichterung für das, was ich leide. Und die Erinnerung an mein Glück macht meine Verzweiflung erst vollkommen. Ist wirklich alle meine Sehnsucht umsonst? Werde ich dich nie mehr hier in meinem Zimmer sehen, glühend, hingerissen, wie du warst? Ach, ach, da rede ich mich hinein, und ich weiß doch so genau, dass deine ganze Bewegtheit, die mir Kopf und Herz einnahm, nur von ein bisschen Lust aufgeregt war und mit ihr zugleich aufhörte. In diesen Momenten von zu großer Seligkeit hätte ich im Stand sein müssen, meine Vernunft anzurufen, dass sie das triste Übermaß meiner Wonnen einschränke und mir schon etwas von dem vorstelle, was ich jetzt leide. Aber ich warf mich dir hin, ganz und gar außerstande an etwas zu denken, was meine Freude vergiften und mich hindern könnte, die glühenden Beweise deiner Leidenschaft grenzenlos zu genießen. Es beschäftigte mich, auf zu glückliche Art mit dir beisammen zu sein. Ich vermochte nicht zu denken, dass du eines Tages fort sein wirst und nicht bei mir. Nun,